Poi decidi se fare... No, c'è un video poi non sta, faccio la So the Romans used the proper. Natürlich der Juden eben eine gewisse Tradition, weil sie das studieren und forschen. Ja. Aber sonst, wenn man es einfach übersetzen will, denken Sie anstatt jetzt von Ihnen, die aus dem Kommunismus kommen, ja, mehrere Bereiche von dem, was eine römische Stadt ist. Ich sage es ganz kurz. Augsburg, das ist Kronerring, Xanten, Füssen, Trier, Mainz, Koblenz, Köln, etwas vergessen vielleicht. Alle Städte, die dieselben